Wir am Paul-Langerhans-Institut Dresden wollen herausfinden, wie Diabetes funktioniert. Und die Beta-Zellen sind der Schlüssel dazu. Insulin ist ein Peptidhormon und es ist das einzige Hormon in unserem Körper, das dazu führt, dass wir unseren Blutzuckerspiegel senken können. Insulin wird in den Beta-Zellen produziert und diese sind Teil der Langerhansschen Inseln. Das sind Cluster von verschiedenen Zelltypen, die sich in der Bauchspeicheldrüse befinden. Beta-Zellen produzieren Insulin und speichern es und sind in der Lage, es auszuschütten, wenn sich unser Blutzuckerspiegel erhöht. Und die Beta-Zellen in den Langerhansschen Inseln sind umgeben von vielen anderen Zelltypen. Es gibt Alpha-Zellen, die das Glucagon produzieren. Es gibt Delta-Zellen, die das Somatostatin produzieren. Und es gibt eben auch Blutgefäße, Nervenzellen und noch andere Zelltypen. Es ist also ein sehr komplexes Mini-Organ. Nach einer Mahlzeit, wenn sich unser Blutzuckerspiegel erhöht, können die Beta-Zellen das mitbekommen über ihren Glukosetransporter. Sie sind ja sehr sensitiv für Glucose und das löst eine Signalkaskade innerhalb der Beta-Zellen aus. Das führt dann dazu, dass das Insulin, was in ganz kleinen Vesikeln gespeichert ist, zur Membran der Beta-Zelle transportiert wird. Dann verschmelzen diese Vesikel mit der Membran und so wird Insulin in den Blutkreislauf ausgeschüttet. Das Insulin gelangt dann darüber an die Zielorgane, zum Beispiel die Leber oder die Muskeln. Diese haben einen Insulinrezeptor, an den das Insulin dockt. Und das führt dann dazu, dass diese Zellen die Glucose aus dem Blut aufnehmen können und verstoffwechseln können. Diabetes ist die Krankheit, bei der die Insulinproduktion oder die Insulinwirkung gestört ist. Und wir können grob in zwei Typen von Diabetes unterscheiden. Bei Typ 1 Diabetes sind die Beta-Zellen durch das eigene Immunsystem zerstört worden. Diese Menschen produzieren also so gut wie kein Insulin mehr. Und bei Typ 2 Diabetes ist einerseits die Insulinproduktion und Ausschüttung gestört. Es liegt aber auch eine Insulinresistenz bei den Zielorganen vor. Also diese brauchen immer mehr Insulin, um wirklich die Glucose aufnehmen zu können. Und das bedeutet dann, wenn wir zu viel Glucose in unseren Blutgefäßen haben, dass die Blutgefäße leiden und es auch zu Krankheiten wie Fehlfunktionen der Niere und des Sehens und auch kardiovaskulären Erkrankungen kommen kann. Es ist sehr wichtig für uns, auch herauszufinden, wie Beta-Zellen im gesunden Zustand funktionieren, einfach weil darüber noch zu wenig bekannt ist und gerade die feinen Details der Struktur der Beta-Zellen immer noch nicht richtig erforscht sind. Und dafür benutzen wir verschiedene Mikroskopiemethoden, einerseits Lichtmikroskopie, aber auch Elektronenmikroskopie. Und wir haben riesige Datensätze von 3D-Elektronenmikroskopie-Bildern, die sind mehrere Terabyte groß, mit Beta-Zellen in ganz, ganz hoher Auflösung, wo wir eben diese Insulinvesikel genau auflösen können und auch alle anderen Zellbestandteile. Und diese analysieren wir mit Hilfe von künstlicher Intelligenz und haben erforscht, wie das Insulin in der Zelle transportiert wird. Und wir haben herausgefunden, dass dafür das Zellskelett der Beta-Zelle sehr wichtig ist, weil es das Insulin an den Rand der Zelle transportieren kann. Und außerdem haben wir neue Zusammenhänge von Beta-Zellen mit dem Nervensystem entdeckt. Ein Ziel von uns ist natürlich auch, diese Erkenntnisse auf Diabetes zu übertragen, um zu schauen, was ist in Patienten mit Diabetes anders, zum Beispiel bei diesen Verbindungen mit dem Nervensystem, aber auch innerhalb der Beta-Zellen, um in Zukunft bessere Therapiemöglichkeiten entwickeln zu können.